Und damit herzlich willkommen, Freunde der flauschigen Unterhaltung, zu einer weiteren Session hier. Exoprimal, ihr seht es im Hintergrund, unser, wie heißt der, Masamura, glaube ich, mit dem wir die ganzen großen Viecher wegtanken. Heute geht's weiter. Bam, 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 bam. Gib mir kurz. So. Genau, beim letzten Mal haben wir mit der Mutti und mit dem Foxy gespielt. Und heute ein bisschen Solo-Adventure. Was aber auch heißt, wir können mal in die Datenbank gehen, weil wir haben beim letzten Mal zigtausend neue Story-Sachen gefunden. Und die werden wir uns jetzt erstmal natürlich angucken, weil mich das ja tatsächlich interessiert, wohin uns diese Story führen wird. Gucken wir mal. Oh God, not again. Is there an emergency? No, Sandy's fine. I just forgot to charge the arm. This thing is as dead as a AAA in a nun's... well, never mind. Have you ever tried plugging a cable into your right elbow with your left hand? Allow me to assist. Oh, no, you don't have to. The cable is connected. Thanks. You know, there's a time when I would have hated that. I've always wanted people to know I don't need anybody's help. I've got my life sorted. Sorted right out. And my one-room IBS bedsit is just a bump in the road. And then I lost the arm, and I just... right in overdrive. I'm fine. I don't need help. Just stay away. I am an autonomous unit as well. No. No, you're not. You're part of this crew. You see, if you go on too long, thinking you can get by alone, pretending you're better than the other working stiffs so you don't have to do anything for them, or them for you, pretty soon, you've only got yourself left to despise. It was Ace and Chief that set me straight. Convinced me to pull my head out of my arse. They got me to stay. After, if they hadn't been around, getting burned alive will screw with your worldview. Oh, right, I never told you, did I? Yeah, well, the old arm wasn't cut off or broken or anything like that. A Heisel tank exploded in our hangar, and my suit caught fire with me inside it. No warning, just bang. And well, Ace was right there with me. A few lines in my arm were burning. The hatch control and emergency hatchbolt detonator both malfunctioned. The suit recorded everything, so I know I was conscious for 32 seconds before I blacked out. Ace dragged me to the chem shower. Felt longer at the time. Ace got hit pretty bad in that blast as well. Spent a day in intensive care. You should see the scars. Anyway, we both figured there was nothing worse the exofighter life could throw at us, so why not keep going? IBS actually paid out a hazard bonus for that one. Of course, by accepting it, we waived our right to sue for damages. Way it goes, I guess. You really are messed up. God, Madge! Someone should put a bell on you. This is a private conversation. Does a man get no privacy? We're living inside metal box. Everybody hears everybody pee. Don't get bashful on me now. Especially with such a badass story. Das ist aber echt übel, was ihm da passiert ist. Unangenehm. So, was haben wir hier? Right there. On the control platform. That's where Leviathan's core is. So? You're telling me this thing we must destroy could not be further away unless it was in space? There's no good news without bad. My calculations confirm you are correct. Come on, Madge. Stay positive. Look at it this way. Yes. We'll likely starve to death long before we manage an attack on Leviathan. Just like my grandmother.
Okay, Control Station. Ah, direkt an der Control Station. Oh, wir können hier weiterschalten. Your guide to the Stratovator, but is linked to progress, civilization, passenger trips to commerce. Base facility, aircraft high altitude launch platform, unmanned control platform, home of the Leviathan AR control system. Aber wo ist die Kontrollplattform? Oder ist das hier im Hintergrund, was wir sehen? Ich habe gerade keine Maus zur Verfügung. Okay. Data cable house, a core of power and signal transmission infrastructure. Okay. Right, a combination of compact personal elevator and larger cargo platforms, which are also used for hauling folding wing aircraft to the high altitude launch platform. Okay, okay. Wir müssten mittlerweile so viel haben. Oh, und wir kommen dann hier ins nächste, ins B03. Gucken wir mal. Was haben wir hier? These people got the crap end of the stick. Well, it's inevitable, isn't it? The price of progress. How do you say that in Bikatoan? Oh, es ist eine Story zum Vorlesen. In May of this year, ABS hosted the prestigious Iron Arm Cup, international aerobatics contest on the South Pacific island of Bikitoa, thus placing the capstone on a decade of furious urban development on this once idyllic natural paradise and cementing Bikitoa as a hot residential option for the world's elite. The contest was a bittersweet experience for one pilot, John Kikanuasa, who had arrived from a far-off Rio de Janeiro to compete. I was flying over the land my grandparents tilled. It was a hotel swimming pool now. Okay. Many will recall ABIO's exemplary humanitarian efforts on Bikatoa following the island's volcanic eruption in 2022. Under ABIO's guidance, some 40,000 people, then 90% of the population, were ferried to the mainland on a fleet of repurposed shipping vessels. Oh, okay. What is less widely reported is the aftermath. During the time of the evacuation, the Bikatoan royal family took up residence in South America and adopted a pre-packaged ABIOS legal system that included new regulations concerning the registration of personal property. There was no room under the new law for the traditional communal land ownership of the native Bikatoans. Upon their return to the island, many families were shocked to discover chain link fences surrounding their ancestral lands. The island had been auctioned off to hoteliers and shopping mall chains as property of the royal family. Private investment on Bikatoa over the following few years was torrential, with an estimated 18.2 billion funneled into the reconstruction of Tuvalu city and the development of its modern buildings and conveniences. There were repeated attempts by the indigenous Bikitoan community to win back their lands with consolidated bargaining, which culminated in a protest in 2031. Rubber bullets and water cannons used by the island's police forces, also ABIOS recruited, left 2 protesters dead, 17 wounded and over 100 under arrest. ABIOS Pacific Development Spokesperson, Gott, wie spricht man so aus? Shemarina Steiner, ah ja, klar, muss die Deutsche sein, said of the incident, "We regret that these temporary tensions have marred an otherwise wondrous transformation on Bikitoa. Private investment has revolutionized the island's economy and brought a new standard of living to this pearl of the Pacific." Oh God. When ABIOS completed construction of the Stratovator space elevator,
A scan 6 months later, the message was clear. Bigator had been selected as a site of progress, and the corporations did not flinch from paying the human cost. Okay. Jetzt haben wir das. Ja! Bei B03, okay. How many times did we circle this rock before the crash? 104. I was being rhetorical. On every patrol we've flown around this island, I've never seen more than a wasteland. But there used to be people here. Culture. No one talks about that. Only Leviathan and his damn dinosaurs. You know, Chief, IBIS has never officially revealed what caused the incident. But look at this. Here's the section of the stratovator that blew up and caused the collapse. It's marked as a communications array, but there's obvious comms equipment on the upper section. I smell cover-up. Sandy, bring up that photo of the wreckage I found out in the jungle. Displaying. Compare it to an image of one of those vortexes showed up in the war games. Image comparison reveals a positive match. That's vortexer technology. Massive, braided right into the stratovator. Okay. But what caused it to explode? Couldn't say. But there was some kind of energy pipeline running through the whole cable, all the way up here to Leviathan. So the question is, what was Leviathan doing with these vortexes? It all comes back to Leviathan. Hold on. Chief, you may be onto something there. And the war game gives us access to 2040, right? Mhm. If we destroy Leviathan back then, Leviathan can't cause these vortexes to blow. We could prevent the whole thing. You really think we can be so precise as to destroy Leviathan without damaging the stratovator? Hey, we're the Hammerheads. The name sings with precision. You do know you're the only one who calls us that? No. Okay, haben wir das. Guitar Incident, genau, das Category and Mysteries, what were the Vortexer Experiments? Okay. Oh, hier geht's weiter. Okay, was haben wir da? A02. Da können wir gerade nichts machen. Achso. Genau, wir haben noch B09 und das. Und das. Das haben wir anscheinend noch nicht. Okay. Krass, da haben wir jetzt auf jeden Fall. Dann gucken wir ganz kurz in den Hangar. Wir brauchen noch ein Level für unseren Murasame. Oh, ich würde sagen, dann melden wir uns einfach mal für eine Runde PvE an und dann machen wir ein Level und dann haben wir den neuen Murasame Alpha, oder? Dann können wir uns den mal noch im Trainingsbereich angucken und dann haben wir am besten, also wahrscheinlich einen neuen Tank. Also einen alten Tank, in einer neuen Aufmachung mit Eisklingen. Mit der Möglichkeit, Gegner einzufrieren, was ja als Tank sinnvoll ist, wenn du halt CC hast. Also mehr als nur ein Taunt. Ich finde Roadblock zum Beispiel auch ziemlich geil. Prinzipiell nur ein ja, sag schon. Also er hat zwar den Shield Bash, aber prinzipiell den Taunt, der ist ziemlich nice. Krieger hat halt den Vorteil, dass er mit seinen Missiles, mit seinen Zielsuchraketen Gegner stunnen kann. Aber Murasame hat halt die Möglichkeit, direkt zu taunten und zu kontern. Ja, zu kontern. Dann gucken wir mal, wenn wir den kriegen. Gucken wir mal. Aktuell laufen wir so rum. Haben wir irgendwelche Customization. Die Fold ist red. Sieht natürlich auch schön aus. Shooten Doji. Benkai, Black Guardian. Aha, Tiger, White Tiger. Und der Rest ist quasi. Im Pink. Alter, hier pinke Bedrohung. Ich geh krachen. Immer was Gutes. Default, Black, Rot, Weiß, okay.
Okay, dann kann man noch andere Sachen machen. Charms, was haben wir hier? Doken, Bell, Bushy-Tail und Double Cheeseburger. Können wir uns hinten an den Mac ranhängen. Ja, hier so eine Forelle. Spinne, oh, jetzt habe ich mich auch erschrocken. Das kam unerwartet, dass wir jetzt tatsächlich noch einen Matchmaking haben. Aber ich glaube, ich dürfte auch Crossplay aktiv haben. Also wir haben ja doch die Möglichkeit mit Lazy Xbox-Spielern etc. zu spielen. Exofighters, welcome to your war games. Alert. Unauthorized exofighter detected ahead. Do not engage with unauthorized exofighters. Any attempt will be penalized and noted on your permanent record. Aktuell haben wir 3 Tanks. Initiating war game. You will be transferred to your assigned combat zone. Prepare for battle. Interdimensional transfer complete. The war game will begin shortly. Ja, hoch. Krieg eine Filmsequenz. Well, we meet again, huh, Case? You must be doing pretty well for yourself if you're still alive. I imagine you might be getting a bit homesick at this point, eh? But listen, this little union of ours has some major potential. I'm looking for some data, and it's a bit slow going all by my lonesome. So how about this? I find the data, you stomp the dinos. Easy peasy. Prinzipiell schon, aber This data's gonna help us tell that deranged AI a new one. ja, prinzipiell schon, aber was ist los hier? Do not lose sight of your purpose in my war games. Complete the combat test in accordance with my instructions. Now, it's no secret that Leviathan's fact in the head. But that AI doesn't seem to take us very seriously as a threat. Da hinten steht halt schon einer und wartet. Come on, let's head to the first data collection site. Alert. Unauthorized exofighter detected. Unsanctioned intervention during combat testing is not permitted. Initialize backup sequence. Security systems activated. Alter, Initiating mission override. was schickt der uns denn jetzt auf den Hals? And here we are, data collection site number 1. Listen, while I'm gathering data, I'm a chucky thinking those dinos are a chubby toddler. Keep their teeth, claws, and whatever else away from my backside, got it? Download 25% complete, keep it up. Summon raptors. You have my gratitude. Align and stand. Download 50% complete. Summoning a Carnotaurus. Oh, den tank ich weg. Aha. Ah. Den nehme ich. Dips. Summoning gas dinosaurs. Download 75% complete. Just a bit more. That's better. Summoning
Da haben wir... This one's wrapped up. Let's keep this party moving. Priority module activation process. Oh, die sind vor uns. Und die haben schon den neuen Murasame. But if Leviathan finishes its dirty deeds, we're all gonna be up shit creek. We get this data, then we put this rat bastard AI down for good. Proceed to next mission. Unauthorized exofighter has entered the combat area. Wir kriegen gerade neue Dinos. During combat testing is not permitted. Okay, beim ersten Mal waren es die Gasback-Raptoren, aber was sind's jetzt? Was ist das letzte? Wir haben die los. Und wo kommen die Viecher? Jetzt lad die mal endlich rein hier, bevor die Gegner aufholen. Okay. Pakis, komm, gib sie her. Hier waren sie nicht, okay. Ach. Complete. So, wunderbar, das haben wir. Haben wir auch. Ziehen wir mal ein bisschen Aggro hier. Ja, aber ich doch mal meinen. To next mission. Unauthorized combat data detected from the previous mission. Exofighter interference with wargame operations is prohibited. Mission override initiated. Just a little longer. Irgendwer von uns Dauer braucht gerade ein bisschen. Can't exactly beat feet now that we've come this far, can we? All right, just one more left. Let's go. Unauthorized exofighter detected. Unsanctioned participation in combat system will not be tolerated. Okay, Kanotaurus und Raptoren. Nichts, was wir nicht handeln können. Authorized. Increasing hazard level to maximum. Carnage module online. Consider this superior dinosaur threat an opportunity for professional growth. Oh, da kommen hier 300 Raptoren oder so raus, ne? Bestimmt haben wir gleich wieder unten 1000 stehen oder so. 1200. Na komm schon, wir nur noch 100 von den 1200. Fertig. Mission suspended. Data analysis underway. Unexpected. Circumstance shift generates novel data. Initiating dimensional transfer. Well, that's that. Solid bit of fighting. Plus, I got this data to boot. I'll contact you once I've come through it all. Hey, I promise you this. We'll find a way out of here. Krieg. Krieger.
Die Krieger ist tatsächlich, finde ich, ein richtig guter Follow-up von Masurama. Ach. The final mission will be Omega Charge. Omega Retrieve the Charge. hammer with your team, and then defeat dinosaurs to charge it. Okay. Fully charge the hammer. Use it to destroy the target. Summoning raptors. Summoning gas neosaurs. Align the sand. Summoning raptors. So. Summoning a Carnotaurus. Ein Carnotaurus, da haben wir ihn. Summoning raptors. Nice, haben wir. Summoning. Entschuldigung. Your team has destroyed Barrier A. The enemy team has destroyed Barrier A. Summoning a Carnotaurus. Der nächste Carnotaurus, okay. Summoning gas neosaurs. Wo kommt der Große? Da kam ein Auto geflogen. Da. Ja, ja. Den tank ich weg. Ich habe sogar Aggro gezogen, jetzt aber nicht so. Summoning gas neosaurs. Summoning raptors. Ist er gerade? Ja, ja. Wunderbar, den nehme ich. Ja, ja. Na, viel Leben hat er nicht mehr. Puh. Entered the final area. Catch up to the game. A Dominator has been generated for your team. Use the Dominator to commandeer a dinosaur and attack the enemy. Summoning gas neosaurs. Your team has destroyed Barrier B. I have awarded the enemy team a Dominator. They may invade with a hostile dinosaur. So, wollen wir mal. Ups. Das ist das Gegnerteam. Ich trottel. Ah, haben wir einen Chat? Haben wir nicht. Mega. Dropped. Upsala. Good death awaits. Summoning gas neosaurs. Ah, gut, das haben sie, ne? Summoning raptors. Repairs are needed. Summoning raptors.
No. Enemy team's victory is near. Demonstrate the necessary skills to avoid defeat. Ja. That task complete. Ja, sind natürlich relativ fix durchgerannt, ne? Ach, ärgerlich. Rest assured, your record for your valor identifies you as an asset too valuable for liquidation. Hey ho, hallo Foxy. Grüße. Celebration mode activated. Behold, the best exofighters. Kabal 22, Aloha. Na, lohnt das Spiel? Mir macht's auf jeden Fall eine Menge Laune. Ob sich das für jeden lohnt, weiß ich nicht. Schwer zu sagen. Ich persönlich finde es ziemlich nice. Mir bockt's richtig. Wir haben natürlich nicht genug EP bekommen, glaube ich, für... Oh, wir sind ganz kurz zur Stufe 20. Schnucki, hatte den Namen mal angepasst. Okay. Angepasst. Wieso angepasst? Ich finde das Game auch cool. Ja, Foxina. Wir haben ja letztens auch noch ein bisschen reingesuchtet bis... Oh, Story. 3 Uhr nachts. Alright, you still alive? You're still breathing. How you holding together? I lost a few pounds to the Red Star, but there's plenty more where that came from. More importantly, who wants to go home? You found a way out? I reckon so, though. Sending it to you now. This is what that crazy bastard that almost killed me was after. The headhunters. No. This was a particular one, okay? So, look, this data. Hey, Magnum! Sandy, run a diagnostic. Understood. Thank you, Sandy. Da sehe ich die Maus. Who was that? Hey there, Squeako! Where's Magnum? Das bin bestimmt ich. Oh, hell no! Don't you do it! You rascal! Murder. Leviathan isn't responsible for this. Sandy, check the rest of that fire. Chief, he just... He's gone. But we're not cooked yet. Hat auf das Ricky keinen Bock mehr. Achso, 22 hat sich wegen der Kommentierung des anderen Streamers angeboten. Na klar, na dann ist doch nice. Transmission was interrupted while we were downloading Magnum's data. So, ja, wie gesagt, also mir bockt das Spiel, mir macht es eine Menge Laune. How the hell did he get the jump on Magnum? Ich finde es nice, dass es PvE gibt und PvP und beides ist eigentlich ähnlich, aber PvE-Part ist am Ende ein bisschen anders. That bastard killed Magnum. Auch wenn ich das gerade nicht so ganz verstanden habe, es war ein bisschen... Anscheinend bei der Story-Mission gerade war PvP mit Pflicht, was ein bisschen weird war, weil ich hatte mich halt für PvE gequeued. Passiert. Barrett. Where did this problem come from? Sweet Caroline. Hängen wir noch? Ich habe gar nicht drauf geachtet. Hängen wir noch im Double-EP-Ding? Naja, wir machen jetzt mal weiter PvE. Ich will das Level für Murasame, wie auch immer, Murasame fertig kriegen. Damit ich Murasame Alpha bekomme. Und dann überlegen wir mal, ob wir auf Heiler noch ein bisschen was gucken oder uns einfach mal... Ich glaube, danach gucken wir uns einfach mal ein bisschen noch die DDs an, die Assault-Dinger. Weil der Murasame einfach bestimmt mega wird. Wir haben ja gerade gesehen, wie er uns weggefroren hat. Einfach eingeeist. Wenn man das mit Dinos machen kann, wird es richtig lustig. So, wie geht's beim Roadblock? Guck mal ganz kurz. Hier haben wir noch kein weiteres Modul. Da haben wir die Explosive Wall und die Decoy Wall, ne? Die möchte ich haben. Dafür brauche ich aber eine Roadblock Stufe 6.
Hier haben wir den Legendary Taunt, der ist richtig nice. Der gibt Schild wieder zurück, wenn wir taunten. Und wir können das Schild diesmal frei platzieren mit dem Alpha. Und der Dodge Plus. Weil wir da auch Impact Reduction Module eigentlich nehmen könnten. Müssen wir mal gucken. Der ist eigentlich relativ nice. Nice, was sagt unser Krieger? Der sagt noch nicht so viel, ne? Genau. Und die Elektromissiles. Sturdy Dome ist halt auch nicht schlecht. Aber eine höhere Chance, Dinos zu paralysieren, ist halt richtig, richtig nice. Wir haben einen Reload-Timer und hier brauchen wir... Hier werden wir beide mal tatsächlich testen, den K02 Overdrive und den Stun Blast, den Overcharge und den Stun Blast. Weil ich den Stun Blast wahrscheinlich besser finde, wenn der Dinosaurier stunnen kann, mit dem aufgeladenen Schuss. Paralysiert und Kontakt ist nicht schlecht. Keine Ahnung, müssen wir mal gucken. Ich grille mein Fleisch und arg fertig und bin dann auch da. Okay, Foxy. Wir werden nach dem Match ein kurzes Päuschen machen und vielleicht ist einer nach dem Päuschen schon da. Mal gucken. Aber ich freue mich drauf, muss ich ganz ehrlich sagen. Mal schön dein Stimmchen wieder zu hören. Und so viel Unheil in Arc gemacht. Das stimmt, ja. Ich meine, unsere Allianz hieß basically Unheil. Na komm, jetzt laden wir endlich rein. Prized test subjects, I have anticipated your arrival. You will participate in a variety of exploratory combat scenarios I have prepared. Muss auch Asa spielen, dann geht das Unheil weiter. Nee. Nee, ich bin mit Survival Wolf komplett ausgelastet und bin ja zudem auch noch Mod. Wie ist das Spielprinzip? So wie ich das bisher mitbekommen habe, treten zwei Teams gegeneinander in mehreren aufeinanderfolgenden PvE-Missionen an. Ist das richtig so? Das ist richtig so. Auf Zeit und im PvE kann man sich höchstens mit einem Dino in die Quere kommen gegenseitig, den man dominiert. Und im PvP ist dann am Ende halt ein Objective, wo man sich gegenseitig richtig in die Quere kommen kann, auch mit den Fightern. Und immer zwischen den Missionen siehst du quasi, wo die anderen gerade sind. Okay, was haben wir? Fliegende und Raptoren. Wir haben zwei Murasame, er hat schon den Alpha. Raptoren, endlich. Oh ne, der andere Tank tankt sie mir alle weg. Wie frech. Okay, okay. Schneller als die Gegner. Okay, okay, okay. Das ist gut. Wir werfen mal das hier ab. Von wo? Da.
Von hier drinnen, ne? Ja. Na komm. Schön auf mich gehen, schön auf mich gehen. Ich bin der Tank, ich zieh die Aggro. Ja. Haben wir. Immer noch schneller, das ist gut, das ist gut. Los weiter, damit wir einen kleinen Vorsprung erarbeiten. Triceratops. Oh, das denke ich weg. Ah. Weil ich muss schon sagen, das Gameplay jetzt in der Mitte im Garn sah schon witzig aus. Das wirkt auf mich doch sehr repetitiv. Die Frage ist also, kommt da noch mehr oder war es letztlich das Gameplay? Tja. Ich weiß nicht, ob da noch mehr Gameplay kommt. Eigentlich war die Ansage, dass da noch sich was hinter der Story verbirgt, soweit ich das mitbekommen habe. Aber wie viel sich da noch verbirgt, kann ich dir echt nicht sagen. Das hat wehgetan. Wo ist der Penner? Ich zieh alles an Aggro. Komm, gib mir einen Konter, gib mir einen Konter. Shit. Wo ist der Große? Da hinten. Okay. Okay, komm. Dich tank ich weg. Hopp. Oh, ihr müsst schon angreifen, wenn ich euch die Chance gebe. Aber in 4 Sekunden, 2 Sekunden erst wieder mein Konter. Gut. Komm. Greif mich jetzt endlich an. Ja, endlich. Hopp. Jetzt, wollen wir mal ein bisschen hier reinschaden. Nee, du wirst nicht wegrennen, du bleibst bei mir. Ich halte Aggro. Yep. Jo. Ah, ich tank das weg. So, das haben wir. Die Gegner wurden von einem Raptor zerlegt. Komm, wo geht's weiter? Wir sind durch. Dann machen wir noch einen Nice. Okay, dadurch, dass wir den zweiten Abschnitt schneller erreichen, werden die Gegner zuerst einen Dominator bekommen. Das ist eigentlich meistens so ein Grundding. Was haben wir denn an Kylo? Oh, hey, na Mensch. Wo kommt der an Kylo? Den tanke ich weg. Da, Mann. Komm her. Yeah. Haben wir. Ich glaube, hier hinten wird es weitergehen, ne? Ja. Und Dominator, ja. Das war zu erwarten. Hierher. So, fangen wir an mit dem ersten, zweiter, wo ist das Triceratops?
Da kommt der Dominator im Gegnerteam. Okay. Ist tot. Gut. Haben wir das auch. Ziehen wir einmal Aggro. Und unser persönliches Schild, sicherheitshalber immer. Hier geblieben, Kumpel. So. Das Beste ist, wir kriegen auch noch einen Dominator und den können wir später benutzen, wenn die weiter hinten hängen. Ah, wir haben aber noch keinen. Okay. Ah, okay. Hopp. Na komm. Ah, okay, die wollen mich gerade nicht angreifen. Gegner. Careful, Marker 5. Sehe ich gerade nicht. Hopp. Alle her hier. So. Dumme Dealers, ey. Hier, Kumpel. Das kleine Drecksding. Da hinten. Oh, da kommt er. Das Problem ist, wir haben auch noch einen Dominator, ne? Aber irgendwie sehe ich noch niemanden diesen Dominator nutzen. Haben wir. Combat test complete. You are victorious. These metrics have reached the threshold for an extension of your preferred existence status. Please rest until you are summoned for the next combat test. Haben wir das Ding benutzt? Weiß ich gar nicht. Ich habe es nicht gesehen, wie irgendjemand den Dominator benutzt hat, aber in Ordnung. Ah, wir hatten dann noch einen Roadblock dabei. Ja, hier mal ein Tank FTW, so sieht's aus. Behold, the best Exofighters in this wargame. Ah, Hasen-MVP. Ach, das Doppel-EP-Ding ist vorbei.
Schade. Oh, das war schon echt praktisch zum Leveln. Crafters Module, Skip. Murasama Alpha. Nice. Jetzt neue Lost Data, die gucken wir uns noch an. Würde ich sagen, wir gucken uns jetzt nur die Lost Data an und dann gehen wir von dort aus in ein kleines Päuschen. Erstmal locken wir uns den hier. Gut. Database. Gucken wir mal, was haben wir bekommen. Who killed Magnum? Magnum's Message. Okay, da haben wir... Oh. Okay, hier haben wir eine neue Verlinkung gefunden zu B04. Top shelf, Sandy. Now, what are we looking at here? The shell structure is incomplete. The content we were able to download was corrupted when Magnum's signal failed. Are we able to surmise what the corrupted data was supposed to be? One moment. The data was likely an executable file housing a complex hardware driver. A firmware update? Does this mean we're getting off this island or not? Sorry, Chief. At least not yet. Whatever Magnum wanted us to do with this data, we're gonna have to figure it out for ourselves. Nice. Ich lade das Spiel jetzt einfach herunter, einfach nur mit dir zu daddeln, mein Lieblingshasi. Oh Gott. Fucking cute. Sorry, was? Ich mein, yo. Look at this. These posters are all over the exosuit proving grounds back in 2040. They were putting Leviathan in control of war games. Sound familiar? Development exercise? Or development of exosuits. Facility control will be transferred to Leviathan. They must have been out of their minds. Well, if they ran all these exercises, Leviathan must have been working fine. Till he wasn't. Hell, everyone in the outside world still thinks he's the greatest thing since sliced bread. I saw an IBIS ad for him the day we started this hitch. The question is, what was different about the day of the Bikatoa incident? Alders, all I want to know is how we can destroy Leviathan and get out of here. Oh, sure. When I find the poster with that info on it, I'll let you know. Nice. Okay, unser Storyboard füllt sich. 30% haben wir schon und wir kommen der ganzen Sache immer näher. So, ich würde sagen, wir gehen erstmal in den Hangar, machen hier ein kurzes Päuschen und danach geht's weiter. Freut euch drauf. Bis gleich.